wenn ich hier jetzt so ein bisschen bewege, das ist nicht viel, aber der hat so minimal Spiel. Jetzt die Frage, darf das sein? Der schiebt sich so einen Millimeter hoch, so einen Millimeter runter. Quasi dieser verzahnte Rand außen auf dem Schwingungsdämpfer. Ich glaube, dann ist das Ding nicht mehr richtig.